Hello Motherfucker, herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Video hier auf meinem Kanal. Mein Name ist Big Daddy G, Alex the Boss. Dir dürft mir aber auch nur Lexu sagen. Wow, es ist einfach schon Dezember, Alter, und das neue Jahr steht schon fast vor der Tür, Mann. Ich finde immer so, der November geht irgendwie so voll am schnellsten vorbei. Für mich immer. Und ich finde, im November passiert so irgendwie nichts Spektakuläres irgendwie. Aber es gibt etwas, was es im November gibt, nämlich der No Nut November. Wer noch nie etwas vom No Nut November gehört hat, ist, man darf eigentlich als Mann nicht wichsen einen ganzen Monat lang. Oder man sagt nicht kommen. Man darf wichsen, aber nicht kommen. Gibt da viele verschiedene Regeln, ja, ihr wisst es, ja. Und ich habe das nie ganz so ernst genommen, das ganze Ding. Weil das Einzige, was wirklich cool ist im No Nut November, sind Memes. Many men wish death upon me. Blood in my eye, dog, and I can't see. I'm tryna Und vor allem, Jungs, seid doch mal ehrlich, niemand, aber auch wirklich niemand von uns da draussen schafft es, einen Monat lang durchzuhalten. No way. Doch, jetzt hat mich verarschen, es gibt einen Mann, der back-to-back No Nut November Champion ist. Das ist nämlich der junge Mann hier. Auf jeden Fall, ich habe es diesen Monat auch mal probiert mit dem No Nut November. Und ich muss sagen, ich bin bis zum 2. November bin ich noch voll gut dabei gewesen. Und dann habe ich Winnie Pooh geschaut. Oh, help and bother. I'm stuck. Oh dear. Ja, halt, das ist einfach nicht muss, ich muss jetzt sofort wichsen. Egal, gehen wir weiter. Jetzt ist ja Dezember und man merkt, heute ist erst Advent, Alter, also als ich das Video aufnehme. Und es ist crazy, hä? Es ist wirklich wild, hä? Alles, überall Weihnachtsstimmung. Hä? Und ich bin auch da, für Weihnachtsstimmung verbreiten. Wegen dem gehe ich raus und wünsche jedem eine schöne Weihnachtszeit und ein gutes neues Jahr. Hallo Mama, ich wünsche dir eine schöne Weihnachtszeit. Hab Fresse und zieh endlich aus, du bist 20! Merci Mama, bist die Beste. Hey, ich wünsche euch allen eine schöne Weihnachten. Verpiss dich, du Hurensohn! Hallo andere Schweizer YouTuber, ich wünsche euch schöne Weihnachten! Versteht ihr, weil alle anderen Scheiße. Was auch noch im Dezember gibt, ist ja bei uns der Sankt Nikolaustag, am 6. Dezember. So, ich weiss auch nicht wieso, aber ich finde den Samichlaus finde ich ein bisschen komisch. So. Das ist ein kleiner Pädo, habe ich das Gefühl, Bro. Ich meine, schaut ihr ihn doch nochmal an, Mann! Es ist einfach ein Mann, der im Wald wohnt und jedes Jahr zum gleichen Tag geht er Kinder besuchen. Und bringt Lebkuchen mit. Ja, was ist eigentlich in diesen Lebkuchen drin? Hat noch niemand nachher geforscht, hä? Du kleiner Wichser. Aber egal, wir machen es auf jeden Fall dieses Jahr auch mit meiner neuen Kita, wo ich bin. Haben mich und andere Mitarbeiter natürlich gefragt, so, ja, wie denn die Kinder so sind, weißt, dass sie es dem Samichlaus können sagen und so, weißt, dass sie dem Samichlaus kann sagen, ja, du bist ein ganz guter Bub, du hörst gut zu und so ein Shit. Aber sag dir ehrlich, der wird sowieso nur gute Sachen sagen, der Samichlaus, Mann. Wenn ich würde ehrlich dem Samichlaus sagen, wie die Kinder das Jahr waren, no? Dann würde es nämlich so aussehen. Ho, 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 ja, der Alex hat mir erzählt, dass du zwar nie so gut hörst in der Kita, aber ich gebe dir gleich ein Geschenk, hä? Ist das gut? Ja und? Gleich kannst du lernen, dass es so aufräumen und hören und nicht die ganze Zeit nur backen, essen und schlafen. Auch wenn es nur 3 Monate alt ist. Hier, Samichlaus, gib ihm eins mit dem Gürtel, dieses Jahr gibt's kein Geschenk. Jetzt können wir doch das Video schnell unterbrechen. Weil ich habe noch gesehen, der Daumen, der ist immer noch grau bei euch. Macht doch mal da hier, drückt mal Daumen gegen hoch. Da gibt's auch eine schöne, tolle Animation. Probiert es mal aus. So, weiter geht's mit dem Video. Was und nach dem St. Nikolaus, hä? Ist natürlich Weihnachten. Hä? Und zu Weihnachten ist immer so, überall sind so Geschenke, die man muss für seine Liebsten zweckbringen. Auf jeden Fall habe ich für meinen Homie ein Weihnachtsgeschenk organisiert und ich würde sagen, ich nehme euch doch einfach mal mit, oder? Okay, Habibi, steig ein, Bro, hä? So, sind ihr mich jetzt endlich mal gekommen holen, kann ich eine ficken? Ja, Bro, kein Ding, alles gut. Zu welcher Dame fahren wir denn? Wie sieht die so aus? Fahren wir ja zu einer molligen Fotze. Und was hast du dir so vorgestellt, was sie könnte machen? Ein bisschen selber mitnehmen und sie schlägt mir ein bisschen am Sack. Das klingt sehr interessant, aber ich werde auf jeden Fall nicht dabei sein, Habibi. Wenn euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen hoch da lassen. Falls ihr den Kanal noch nicht abonniert habt, wäre ich mich sehr froh, wenn ihr kostenlos ein Abo würdet da lassen auf meinen Kanal. Ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Tschüss zusammen.